Wir haben schon lange euer Spiel erkannt. Ihr seid Schulterklopfer, die Nonstop-Sprüche kloppen am Spielfeldrand. Hängt die Mics an den Nagel, sonst gibt es gleich ein Debakel. Ihr seid Fußvolk und wir der reimende Adel. Was denn los jetzt hier? Seid ihr ready für Rap, Magic und Ton sind hier? Nehmt die Hände hoch und ihr kriegt unsere Flows serviert. Dreht das Mic auf, Alter, was denn los jetzt hier? Was denn los jetzt hier? Die Essis aber auch. Möglichkeit zu den S-Bahn-Linien S1 bis S6, S8 und S9. Ja, ich bin ein verdammtes Genie. Und wär ich einer von euch, hätte ich ein bisschen Angst, mich zu featuren. Ganz egal, wie aggressiv ihr auch klingt. Ihr wollt kein Beef, ihr wollt nicht mit mir in den Ring. Wenn doch, hört ihr noch diesen Sound. Dann geht's schnell, First kommt dann out. Wärme zum Zerfließen und dein Herz, das schlägt. Dein Herz, das schlägt. Und dein Herz, das schlägt. Dein Herz, das schlägt. Dein Herz, das schlägt. Und dein Herz, das schlägt. Meine Damen, meine Herren, hallo, heute Sonderangboot, hallo. Clementin, hallo, Kilo 1 Euro. Muskat-Trauben haben 2 Kilo 3 Euro. Muskat-Trauben. Wunderschöne Mango, 1,50 Euro, hallo, wunderschöne Mango. Fasefrei, 1,50 Euro. Wunderschöne Mango. Granatapfel, hallo. Pakettrauben, 1 Euro. Wunderschöne blaue Pakettrauben, 1 Euro. Das Nukos Ware, 1 Euro.